Aber du bringst Chips. Ja, ich habe vorher, Es hat schon. Ja, vorher, wo ich hab dürfen schon präsentieren, habe ich da gesehen und ich finde das so schön. Wie machst du das? Ich weiß nicht, kriegt man das nochmal hin? Probier mal. Weil, mein, sind wir mal ehrlich, gut, die Chips sehen sowieso super aus, aber so sind sie so wunderschön präsentiert. Ja, man muss gar keine Schüssel dreckig machen. Genau. Und jeder kann reinlangen. Also ich probiere jetzt mal eins. Ja. Kannst du gleich mit der Thunfischpaste probieren? Also da muss ich dir zeigen, oder? Ja, mach mal. Ich habe aufgemacht, ganz schön gezogen. Und dann, eigentlich gehe ich da unten so und drücke von unten nach oben so, dass die Chips Ah ja. raufkommen. Ach so, da unten. Ah. Gegen die Schwerkraft. Ich kann mal anschauen. So. Okay, für alle, die das schon mal gesehen haben, mega bubig. Aber ich finde das mega cool. Manchmal sind die bubigen Sachen super.